Schönen guten Tag und willkommen zum Medcast. Thema in diesem Cast wird sein die Herzgeräusche, und zwar von der Aorta und der Mitralklappe. Nochmal kurz zum Rekapitulieren: die regelhaft auskultierbaren Herztöne, nämlich den ersten und den zweiten Herzton. Warum bilden sich die letztendlich? Was hören wir da eigentlich? Der erste Ton ist ein Muskelanspannungston, kein reiner Klappenschlusston. Das hat man häufig so angenommen, steht auch noch in einigen Lehrbüchern so drin. Aber es ist wie gesagt ein Anspannungston der Muskulatur infolge des Schlusses der Atrioventrikularklappen. Ja, also wenn sich letztendlich die Klappen zwischen den Vorhöfen und den Ventrikeln schließen und die Muskelanspannung, die auch hierzu notwendig ist, das hört man. Beim zweiten Herzton ist es letztendlich so, dass man die Vibration der Blutsäule unmittelbar nach dem Auswurf aus den Ventrikeln hört. Also wenn das Blut während der Systole ausgetrieben wird und kurz danach die Vibration in Kombination mit dem Schluss der Ventrikelklappen, also der Aortenklappe und der Pulmonalklappe, diese Vibration der Blutsäule ist der zweite Herzton. Nun werden sehr gerne in Prüfungen, auch vom IMPP oder in den Klausuren oder mündlichen Prüfungen, die Klappentöne, die man bei bestimmten Defiziten der Herzklappen hören kann, abgefragt. Wir beginnen mit der Aortenklappenstenose. Was haben wir hier charakteristischerweise? Wir haben ein kurzes, raues, spindelförmiges Systolikum, also während der Systole hören wir den Ton, ist ja auch letztendlich nachvollziehbar, wenn die Aortenklappe stenosiert ist und es muss mehr Druck aufgewendet werden, um das Blut dann durch die stenosierte Klappe zu pressen, auszuwerfen. Dabei entsteht dann ein systolisches Geräusch, weil letztendlich ja in der Systole das Blut ausgeworfen wird. Das Ganze ist am besten auskultierbar im zweiten Interkostalraum rechts parasternal. Nochmal zur Wiederholung: ein spindelförmiges, raues Systolikum, was üblicherweise in beide Karotiden fortgeleitet wird. Und teilweise kann man eine atemvariable Spaltung des zweiten Herztons noch hören. Kommen wir weiter zur Aorteninsuffizienz, also wenn die Klappe nicht mehr adäquat schließen kann. Hier ist es nun so, dass wir unmittelbar im Anschluss an den zweiten Herzton, ja, also kurz nach dieser Vibration der Blutsäule, haben wir ein decrescendoartiges Diastolikum. Das heißt, ein Ton, der in seiner Tonhöhe abnimmt. Das Ganze ist auch hier wieder logisch erklärbar, weil letztendlich wir uns bereits in der Diastole befinden und während der Diastole, eben der Füllungsphase, letztendlich wieder Blut, das vorher ausgeworfen wurde, zurückläuft in den Ventrikel. Wir haben also die systolische Phase, das Blut wird ausgeworfen. Normal sollte die Aortenklappe zugehen. Sie geht aber eben nicht ganz zu, sie schließt nicht adäquat, also kann während der diastolischen Füllungsphase wieder Blut durch die Aortenklappe zurückströmen in den linken Ventrikel. Und das hören wir dann als decrescendo-artiges Diastolikum. Üblicherweise haben wir auch Karottenpulsationen, das bezeichnet man als Corrigan-Zeichen, und ein spätdiastolisches Rumpeln über der Herzspitze. Auch das kann man wahrnehmen und wird als Austin-Flint-Geräusch bezeichnet. Weiter charakteristisch ist für die Aorteninsuffizienz auch noch der sogenannte Wasserhammerpuls, also der Pulsus Celer et altus, der sich durch eine sehr große Blutdruckamplitude über 100 mm Hg auszeichnet. Wir haben dann also einen sehr hohen systolischen Blutdruck, aber einen sehr geringen diastolischen Wert, beispielsweise 160/35. Kommen wir weiter zur Mitralklappenstenose. Bei der Mitralklappenstenose ist es nun so, dass wir ein spätes Diastolikum hören, und zwar nach dem Mitralklappenöffnungston, also wir hören einen Mitralöffnungston. Dann kommt ein Decrescendo-Geräusch und dann schließlich ein präsystolisches Crescendo bis zum ersten Herzton. Man spricht auch vom paukenden ersten Herzton. Das ist also ganz typisch für die Mitralstenose. Einen späten diastolischen Ton nach dem Mitralöffnungston und ein präsystolisches Crescendo, das dann zu einem paukenden ersten Herzton führt.
Man spricht auch von einem diastolischen Graham-Steele-Geräusch im Zusammenhang mit der Mitralstenose. Dann zum Abschluss noch die Mitralinsuffizienz. Hier ist es so, dass wir nun wieder ein bandförmiges Systolikum hören. Wird teilweise auch als maschinenartiges Geräusch bezeichnet. Wir haben hier keinen Anstieg, keinen Abfall. Das ist relativ lang anhaltend, das Geräusch. Und zwar zwischen dem ersten und zwischen dem zweiten Herzton zieht sich dieses bandförmige systolische Geräusch durch. Macht auch hier wieder Sinn, während der systolischen Phase, also während der Austreibungsphase, die Mitralklappe schließt nicht suffizient und während der Ventrikel eben kontrahiert und in der Systole das Blut über die Aortenklappe auswirft, fließt auch ein Teil Blut zurück in den linken Vorhof, ins linke Atrium durch die eben nicht adäquat, nicht suffizient geschlossene Mitralklappe. Das ist eigentlich recht nachvollziehbar, warum es dann eben ein systolisches Geräusch hier gibt. Gut, damit sind wir für die Aorten- und Mitralklappe erstmal durch und vielen Dank für die Aufmerksamkeit und bis bald. Tschüss.